Der Bach ohne Grenzen ist eine Etappe des Eppenbrunner Baches und der Druh-Alp über die Grenze nach Walschbronn ins Nachbarland Frankreich. Der Eppenbrunner Bach entspringt am Stüdenbachweiher, durchquert den Eppenbrunner Weiher, den Freizeitpark von Eppenbrunn und geht dann weiter Richtung Drüben. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Das war's für heute. Das war's für heute. Das ist ja dieses Gemeindezentrum. Ja. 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 Ja.